Du und deine Reis, DICKER! Mega geil, das ist die DieHard-Mans, wir haben startet, dass ihr noch gekommen seid, obwohl das Titelmatch ausgefallen ist. Wirklich nochmal an der Stelle gute Besserung an deinem Bruder Julio auf jeden Fall. Ich wünsch dir alles Gute, viel Kraft und so weiter, komm bitte sofort wieder. Ja, Funke, was geht ab, Mann? Ja, ey, ey, ja, heb die Hände in die Luft, heb die Hände in die Luft, ja, ey, ja, ey. Gib mir ein Du und deine Line, gib mir ein Du und deine Line, gib mir ein Chief, gib mir ein Chief. Ich mach nur den Mic-Check und solche Rapper brauchen wieder Pampers. Ich step auf die Bühne, auch mit Power ohne Backup. Kommt um eins gegen eins in meine Badeschlappen, du Prenzemberger kommst zum Kampf mit deinem Mate-Kasten. In der Zeit hat sich gezeigt, dass die Leute, die sich heute Rapper nennen, weiter scheitern an einem Reim. Scheiß drauf, weihrauch, steigt auf. Stepp ich hinter'n Fündel, Dicker, dreht dich auf deinen weißen Schoß drauf. Du weißt doch auch, dass du Schmutz bist, muck nicht. Ich sag, halt dein Face auf meinem Kiez mit deinem Push-Game. Gegen die Masse, gegen die Politik, unter das Rechtssystem. Gegen die Genis, die meinten, sie hätte mit 40 Show und die Welt gesehen. Was für'n Ross, wenn diese Lappen Gucci tragen und nach Geld für die nächsten Louis-Pulli-Mutti fragen. Ich trapp'n Kiddy, es schrie, ja man, Fortnite. Ich schnuck, ich wipp, knüppel durch meinen ganzen Ortsteil. Ey, alle Arme. Bruder, ich hab Stress, Struggle, wachs im System. Cash, Hassel, alles passé. Sechs Flaschen, kann nicht mehr stehen. Fat Bubbles, Bluntes, gedreht. Stress, Struggle, wachs im System. Cash, Hassel, alles passé. Sechs Flaschen, kann nicht mehr stehen. Fat Bubbles, Bluntes, gedreht. Mein Business, mein Vibe. Kein Snitchen, kein Neid. Dein Drip ist dein Eis, nice. Mein Drip ist mein Geist. Kein Kilo-Kusch, weder Hausers noch Frauen. Video-Look, keiner außer mir drauf. Weed und Duft, weil ich pausenlos rauf. Tinnitus, ich bin dauernd berast. Bro, ich mach Feuer im Stuhl. Easy geschrieben und läuft in der Boot. Ich rapp an der Teufel dazu. Er nickt mit dem Kopf von Freud, was er tut. So gut, meine Güte. Ich denke, was tut mir ne Tüte. Doch vergesse schon gar nicht, so wenige Menschen vergossen schon Blut für die Blüte. Einen Zug für die Psyche. Zwei Züge für Sucht. Drei Züge für Eich. Wart schon gar nicht mehr Smok'n. Nach Hof war mein Dilan Fuchs. Lilan ist Kusch. Hayes Knospen in der DNA. Safe-Watch nicht auch jeden Tag. Bin weltoffen, so wie GTA. Ich spüre den Druck. Spüre den Druck. Und ich brauch den wie ein Diamant, damit ich aufstehe. Fall ich tief im Kampf, kein Ausweg. Aber hier geht's lang, wo der muss. Dankeschön Berlin. Guck mal die Scheiß auf dein Smalltalk. Dein Hate kommt mir ein bisschen Port vor. Ich krieg ein bisschen Faith, weil ihre Freunde, hä, ich versteh's nicht. Weil der Geheuchel ist wie wenn die Stadtmatratze mir von Keuschheit predigt. Was will die Botze mir auch sagen? Dass man einmal seinen Worten, Taten folgen, dann stoppt dann in der Atem. Und ich steig wieder in den Ring. Ich weiß, ich bin einer der Favorites. Was machst du in diesem Game, wenn es nicht für Ice oder Fam ist? Ich hab nur Hate für dieses Biss. Payback is a bitch. Willkommen zu Drive Nights in City. Erster Pick. Erster Pick mit der ersten Pick in 1995. Danke, Punkke. Nice. Dankeschön. Vielen Dank. Ich hör nur leere Worte hier. Wichser wechseln als Business, wenn ihr jetzt Politik macht. Was für Cancel Culture, was wollt ihr denn machen? Außer mich hassen, Classic wie von Activision, das schaffen. Mann, ich lebe schon als Highlife-Opfer. Guckt, was mir läuft. Ich nehm sie mit ins Zimmer und die Nutte legt sich ins Zeug. Sie leckt die Wichse von der Wand. Ich bin gegangen. Ich mein, den Rest kann dann die Putze wegräumen. Zwei Jahre Covid. Ständig auf Drogen. Ein bisschen Acid. Sie wird so Bad Bitch. Fick deine Mutter, bleibt die Message. Letztes Mal ein bisschen Covid. Ständig auf Drogen. Fick deine Mutter, bleibt die Message. Ein bisschen Acid. Sie wird so Bad Bitch. Fick deine Mutter, bleibt die Message. Das war Feier. Vielen Dank, das war echt. Das war richtig nice. Trotz abgesagten Titelmatch, ihr seid alle da. Ganz ehrlich, ganz viel Liebe für euch. Es gab ja so paar Leute, die haben miese Faxen gemacht. Deswegen das erste Titelmatch nicht stattgefunden hat. Boykottiert. Dies und das. Bullshit gelabert. Du und deine Nice, Nazi-Diga. Ich bin hier. Viele andere sind hier. Der Chief macht den Scheiß schon so lange. Es ist unmöglich. Es ist unmöglich. Straight up bullshit. Deswegen viel Liebe an euch alle, die hier sind. Die regulieren. Let's go. Okay. Ja, ich bin sick, my fucker. Die Bombe, sie tickt, my fucker. Du kennst meine Click, my fucker. Und wenn ich verhack deine Chick, my fucker. Zu viele von euch reden, my fucks für mich. T-Qualität, my fucker. Jeder von uns weiß, er entgeht, my fucker. Ich wollte nicht stehen bleiben. Geh mir aus dem Weg. Ich bin ein Rade. 65, nein, Rade. Dicker, ich bin ein Rade. Ich stürm die Szene im Alleingang. Charlie, ich bin ein Rade. Das ist meine Attitüde. Baby, komm mit mir. Ich leg die Welt vor deine Füße, ey. Charlie, ich bin ein Rade. 65, nein, Rade. Dicker, ich bin ein Rade. Ich stürm die Szene im Alleingang. Charlie, ich bin ein Rade. Das ist meine Attitüde. Baby, komm mit mir. Ich leg die Welt vor deine Füße, ey. Ja, ich kenn dein Rade. Ey. Wirklich, frag nicht so ne Tonwahl, aber sogar. Deine Oma meinte, fick mal. Deine Mutter Charlie. Ey. Das ist der Foto der Police. Dicker, basic, rest in peace. Ich pump den Soundtrack für die Gs. Ey. Basic, rest in peace. Basic, rest in peace. Ich pump den Soundtrack für die Gs. Für die Gs, Dicker. Wirklich, frag nicht so ne Tonwahl, aber sogar. Deine Oma meinte, fick mal deine Puttachalle. Es ist all by the police. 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 Hände in die Luft, Hände in die Luft, ja. Jetzt mal ehrlich, das kann ich grade nicht verstehen. Ja, du rollst durch die Szene, so wie Ali Buma, je. Ich kann dich jetzt boxen, aber trotzdem lass ich dich in Ruhe. Was soll ich aber sagen? Du bist aber nur richtig zu. Du bist ne Bitch. Ich guck dich an. Du hast nix. Kein Flop, nix. Machst du auf Haar, Dicker. Willst du mich pickeln? Dicker, ich geb dir ein Pass und brech gleich. Nein. Nein. Wenn ich hier in der hatte, einfach viel ja Panik. Mit dem Q-A-Portecke ich deine Freundin heute gratis. Ah, du hast keine Schwester, kein Problem. Ich mach dir eine, denn ich bin einfach besser. Oh, pick dich und deine beiden Eltern. Was kann ich dafür, dass du auf einer Scheiß-City-Toilette zur Welt kommst? Du und deine Lines. Pay-Per-View out now.